Bevor wir beginnen, schreibt in die Kommentare, von wo ihr heute Nacht zuhört und wie spät es bei euch ist. Es ist immer faszinierend zu sehen, wie Menschen aus aller Welt zur gleichen Zeit in diese antiken Mysterien eintauchen. Wenn euch diese Reisen in die Vergangenheit gefallen, abonniert den Kanal. Aber nur, wenn ihr wirklich Wert darin findet. In der Stille eines Archivs, unter dem sanften Schein einer Lampe, liegt ein Fragment aus gebranntem Ton. Seine Oberfläche ist mit winzigen, keilförmigen Zeichen bedeckt. Es ist kein königliches Dekret, kein Handelsvertrag. Es ist ein Gedicht, ein Schrei der Verzweiflung, der 4000 Jahre überdauert hat. Es ist die Klage über den Untergang von Ur, einer der ersten großen Metropolen der Menschheit. Gemeinsam werden wir heute Nacht diesen Echos lauschen und versuchen zu verstehen, wie es klingt, wenn eine Zivilisation stirbt. Guten Abend. Begleiten Sie mich auf eine Reise in die tiefe Vergangenheit, in eine Stille, die 4000 Jahre währt. Unsere Geschichte beginnt nicht mit dem Lärm von Schlachten oder dem Prunk von Königshöfen, sondern mit einem leisen Geräusch, dem sanften Streichen eines Pinsels über gebrannten Ton. Stellen Sie sich die trockene, heiße Luft des heutigen Irak vor, im späten 19. oder frühen 20. Jahrhundert. Archäologen, getrieben von den Erzählungen antiker Texte und einer unstillbaren Neugier, graben im Wüstensand. Unter den Überresten von Mauern und den Scherben vergessener Töpferwaren finden Sie etwas Außergewöhnliches. Keine Schätze aus Gold oder Lapislazuli, sondern hunderte, tausende kleiner Tontafeln. Jede von ihnen ist ein hartgebackenes Stück Erde, kaum größer als eine Handfläche, und doch trägt sie das Gewicht einer ganzen Zivilisation. Ihre Oberflächen sind mit einem komplexen Muster aus keilförmigen Eindrücken bedeckt. Der Keilschrift, einer der ältesten Schriften der Menschheit. Für das ungeübte Auge sind es nur Kratzer im Lehm. Doch für die Gelehrten, die Jahre ihres Lebens der Entschlüsselung dieser Zeichen widmen, sind sie Fenster in eine versunkene Welt. Die meisten dieser Tafeln sind, was man erwarten würde, Inventarlisten, Handelsverträge, königliche Erlasse, die alltägliche Bürokratie eines hochentwickelten Staates. Doch einige Tafeln sind anders. Ihre Sprache ist poetisch, ihre Stimmung von tiefer Trauer erfüllt. Sie sprechen nicht von Schafen oder Getreidesäcken, sondern von verlassenen Tempeln, von Göttern, die ihre Städte verlassen haben, und von einem Wind, der über leere Straßen fegt. Es sind Klagelieder. Die Gelehrten erkannten bald, dass sie nicht nur die Verwaltung einer Stadt namens Ur ausgegraben hatten, sondern auch ihre Seele. In diesen Zeilen, eingeprägt in Ton, um die Ewigkeit zu überdauern, hörten sie das Echo einer Katastrophe. Es war das Flüstern einer Zivilisation, die ihren eigenen Untergang beklagte. Diese Tafeln sind der Ausgangspunkt unserer Reise, die uns in das Herz des Sumerischen Reiches führen wird, in die prächtige Stadt Ur, kurz bevor ihr Licht für immer erlosch. Um die Tiefe des Verlustes zu verstehen, von dem die Klagelieder singen, müssen wir zuerst die Welt kennenlernen, die verloren ging. Wir müssen zurückreisen in das Land zwischen den Flüssen, Mesopotamien, die Wiege der Zivilisation. Hier, im fruchtbaren Schwemmland von Euphrat und Tigris, entstand vor über 5000 Jahren die Kultur der Sumerer. Sie waren ein Volk von Pionieren. Sie gaben uns die Schrift, das Rad, die ersten Städte, die ersten Gesetze und die ersten Epen. Sie beobachteten die Sterne und teilten den Himmel in Konstellationen ein, legten die Grundlagen für die Astronomie und die Zeitmessung, die wir noch heute verwenden.
Ihre Welt war ein Mosaik aus mächtigen Stadtstaaten, die miteinander wetteiferten und Handel trieben. Uruk, Eridu, Lagash und natürlich Ur. Unsere Geschichte konzentriert sich auf eine ganz besondere Epoche, die als die 3. Dynastie von Ur bekannt ist, oder kurz Ur de Dreti. Sie begann um das Jahr 2012 vor unserer Zeitrechnung und wird oft als die sumerische Renaissance bezeichnet. Nach Perioden der Fremdherrschaft durch die Akkader und die Gutäer erlebte die sumerische Kultur eine letzte, glanzvolle Blüte. An der Spitze dieses wiedervereinigten Reiches stand die Stadt Ur. Sie war nicht nur eine politische Hauptstadt, sondern auch ein pulsierendes religiöses und wirtschaftliches Zentrum. Ihre Gesellschaft war erstaunlich komplex und durchorganisiert. Ein Heer von Schreibern verwaltete jeden Aspekt des Lebens, von der Ernte auf den Feldern bis zu den Opfergaben in den Tempeln. Tausende von Tontafeln zeugen von einer Bürokratie, die in ihrer Effizienz fast modern anmutet. Die Sumerer von Ur lebten in einer geordneten Welt, die von einem Pantheon mächtiger Götter regiert wurde. Jeder Stadt war eine Gottheit zugeordnet, und der König galt als der von den Göttern ernannte Hirte, der für das Wohlergehen seines Volkes verantwortlich war. In diesem goldenen Zeitalter schien die Ordnung ewig, der Wohlstand gesichert und die Gunst der Götter unerschütterlich. Es war eine Welt auf dem Höhepunkt ihrer Macht, stolz und selbstbewusst, ohne eine Ahnung von dem nahenden Sturm, der alles hinwegfegen würde. Jedes goldene Zeitalter hat seine Architekten. Im Fall der 3. Dynastie von Ur waren es 2 außergewöhnliche Herrscher, ein Vater und sein Sohn, deren Vision und Tatkraft ein ganzes Reich formten. Der erste war Ur-Nammu. Er kam als Gouverneur von Ur an die Macht und erwies sich als brillanter Stratege und Staatsmann. Er vertrieb die gutäischen Invasoren und vereinte die sumerischen Stadtstaaten unter seiner Führung. Doch er war mehr als nur ein Eroberer. Ur-Nammu war ein Baumeister und ein Gesetzgeber. Er initiierte ein gewaltiges Bauprogramm im ganzen Reich, ließ Kanäle graben, Tempel wiederherstellen und die Städte mit mächtigen Mauern befestigen. Sein vielleicht größtes Vermächtnis ist der sogenannte Kodex des Ur-Nammu, eine der ältesten uns bekannten Gesetzessammlungen der Welt. Lange vor dem berühmten Hammurabi von Babylon legte Ur-Nammu Prinzipien der Gerechtigkeit fest, die auf Entschädigung anstelle von brutaler Vergeltung abzielten. Er schuf die Grundlage für eine stabile und geordnete Gesellschaft. Sein Sohn Shulgi erbte dieses Reich und führte es zu seinem absoluten Höhepunkt. Shulgi herrschte 48 Jahre lang, eine außergewöhnlich lange Zeit, die es ihm ermöglichte, die Reformen seines Vaters zu vollenden und zu erweitern. Er war eine schillernde Persönlichkeit, ein unermüdlicher Administrator, ein furchtloser Feldherr, aber auch ein Förderer von Kunst und Literatur. Er standardisierte Maße und Gewichte im gesamten Reich, um den Handel zu erleichtern. Er reformierte das Schreibersystem und schuf eine Elite von Beamten, die ihm treu ergeben waren. Shulgi war auch ein Meister der Propaganda. Er ließ Hymnen auf sich selbst verfassen, in denen er seine Taten rühmte, von seiner legendären Geschwindigkeit als Läufer bis hin zu seiner Gelehrsamkeit. In einem kühnen Schritt, der mit der sumerischen Tradition brach, erklärte er sich noch zu Lebzeiten zum Gott und ließ sich in den Tempeln verehren. Unter der Herrschaft dieser beiden Könige erlebte Sumer eine Ära des Friedens und des beispiellosen Wohlstands. Die Kornkammern waren voll, die Handelskarawanen zogen bis in ferne Länder und die Schreiber in den Schulen, den sogenannten Edubas, perfektionierten die Kunst der Keilschrift. Das Reich von Ur
schien auf einem unerschütterlichen Fundament aus Recht, Ordnung und göttlicher Gunst zu ruhen. Im Herzen der Stadt Ur, als sichtbares Symbol ihrer Macht und Frömmigkeit, erhob sich ein Bauwerk von atemberaubender Größe, die große Zikkurat. Dieses monumentale Stufenbauwerk, das von Ur-Nammu begonnen und von seinem Sohn Shulgi vollendet wurde, war mehr als nur ein Tempel. Es war die Narbe des Reiches, eine künstliche Bergspitze, die aus der flachen Ebene Mesopotamiens aufragte und als Brücke zwischen der Welt der Menschen und der Welt der Götter diente. Gewidmet war sie Nanna, dem Mondgott, dem Schutzpatron von Ur. Anders als die ägyptischen Pyramiden, die als Gräber für Pharaonen dienten, war die Zikkurat ein Haus für den Gott. An ihrer Spitze befand sich ein Schrein, der heiligste Ort, an dem die Priester Rituale durchführten, um die Gunst Nannas zu sichern und so den Fortbestand der Stadt und des gesamten Reiches zu gewährleisten. Stellen wir uns eine klare Nacht in Ur vor 4000 Jahren. Der Mond, die himmlische Manifestation Nannas, taucht die Landschaft in ein silbernes Licht. Die Zikkurat, erbaut aus Millionen von Lehm und gebrannten Ziegeln, die mit schwarzem Bitumen verfugt sind, scheint das Licht zu absorbieren und gleichzeitig selbst zu leuchten. Fackeln säumen die 3 gewaltigen Treppen, die zur höchsten Terrasse führen. Wir sehen die Gestalt eines Priesters, in weißes Leinen gekleidet, der langsam die Stufen emporsteigt. Sein Weg führt ihn über die irdische Ebene hinaus, näher zu den Sternen, näher zu seinem Gott. Von oben blickt er auf eine schlafende Stadt, deren Umrisse sich im Dunkeln abzeichnen, durchzogen von den silbernen Bändern der Kanäle. Die Zikkurat war das Zentrum dieser geordneten Welt. Sie war ein Ausdruck des kosmischen Verständnisses der Sumerer. Ein Symbol der Stabilität in einer oft unberechenbaren Umwelt, die von Fluten und Dürren bedroht war. Sie war ein architektonisches Meisterwerk und ein Glaubensbekenntnis in einem. Ihre massive Präsenz versicherte den Bewohnern von Ur, dass sie im Zentrum des Universums lebten, beschützt von ihrem Gott und regiert von einem gottgleichen König. In diesem stillen, majestätischen Anblick liegt die Essenz des sumerischen Selbstbewusstseins, ein Leuchtfeuer der Zivilisation, das im Mondlicht erstrahlt, in der trügerischen Gewissheit seiner eigenen Ewigkeit. Die goldene Ära eines Reiches ist oft nur ein flüchtiger Moment in der langen Geschichte der Zeit. Nach dem Tod des großen Shulgi, dessen Regentschaft das Reich von Ur auf seinen Zenit geführt hatte, begann ein leiser, fast unmerklicher Verfall. Seine Nachfolger, Amarsin und Shusin, waren fähige Herrscher, doch sie erbten ein System, das an seiner eigenen Größe zu ersticken drohte. Die gewaltige, zentralisierte Bürokratie, einst das Rückgrat von Shulgis Kontrolle, wurde zu einer Last. Tausende von Keilschrifttafeln aus dieser Zeit zeugen von einer fast obsessiven Verwaltung jeder Gerstenehre, jedes Silberlings, jedes Arbeiters. Doch diese Komplexität schuf auch Starrheit. Die Provinzen, die einst durch ein Netz aus Loyalität, Furcht und Effizienz an Ur gebunden waren, begannen ihre eigenen Interessen zu verfolgen. Die Gouverneure, die Ensis, waren mächtige Männer, die ihre Ämter oft an ihre Söhne vererbten. Langsam, von Generation zu Generation, wandelte sich ihre Loyalität gegenüber dem fernen König in eine Loyalität gegenüber ihrer eigenen Region, ihrer eigenen Dynastie. Die ersten Risse zeigten sich nicht in offenen Rebellionen, sondern im Zögern, Steuern zu zahlen, in der verzögerten Entsendung von Truppen, im leisen Murren der lokalen Eliten. Das Reich war wie ein gewaltiger Koloss, dessen äußere Erscheinung noch immer Ehrfurcht gebot, doch dessen innere Struktur von Termiten zerfressen wurde.
Die Korrespondenz zwischen der Hauptstadt und den Provinzen wurde formeller, die Bitten des Königs dringlicher. Shu-Sin sah sich gezwungen, riesige Summen in Verteidigungsanlagen zu investieren, nicht nur gegen äußere Feinde, sondern auch, um die Verbindungswege im Inneren zu sichern. Das Fundament, das einst auf unerschütterlichem Fels zu ruhen schien, begann zu bröckeln, und das leise Knirschen im Gebälk des Staates war für jene, die genau hinhörten, ein unheilvolles Omen für die Stürme, die sich am Horizont zusammenbrauten. An den westlichen Rändern des Reiches von Ur, in den trockenen Steppen, die in die syrische Wüste übergingen, regte sich eine neue Kraft. Sie kam nicht als disziplinierte Armee mit glänzenden Speeren und geordneten Reihen. Sie kam als eine langsame, unaufhaltsame Welle von Menschen. Die Amoriter. Für die Stadtbewohner Mesopotamiens waren diese semitischen Stämme der Inbegriff des Fremden, des Unzivilisierten. Ein sumerisches Gedicht beschreibt sie verächtlich als Menschen, die kein Haus kennen, kein Getreide essen, rohes Fleisch verzehren und ihre Toten nicht begraben. Doch diese verächtliche Sichtweise verkannte die Natur der Bedrohung. Die Amoriter waren keine Barbaren, die auf Zerstörung aus waren. Sie waren Hirten und Nomaden, die auf der Suche nach Weideland und Wasser für ihre Herden waren, getrieben von klimatischen Veränderungen oder dem Druck anderer Völker. Sie sickerten langsam in das Reich ein, ließen sich am Rande der bewässerten Felder nieder, heuerten sich als Söldner an oder überfielen abgelegene Dörfer und Karawanen. Ihre Anwesenheit war wie Sand, der in das komplexe Getriebe der sumerischen Verwaltung geriet. Sie störten die Handelsrouten, unterbrachen die Kommunikation zwischen den Städten und machten das Land außerhalb der Stadtmauern unsicher. König Shu-Sin, der die wachsende Gefahr erkannte, unternahm einen gewaltigen Versuch, diese schleichende Invasion aufzuhalten. Er ließ eine über 270 Kilometer lange Mauer errichten, den Abwehrer der Amoriter. Doch eine Mauer kann nur eine Armee aufhalten, keine Völkerwanderung. Die Amoriter umgingen sie, infiltrierten sie oder fanden Lücken. Die Mauer war ein monumentales Zeugnis der Verzweiflung, ein Symbol für den Versuch, eine demografische und soziale Realität mit Ziegeln und Mörtel aufzuhalten. Am Ende war sie nutzlos. Die amoritische Präsenz schwächte das Reich von innen heraus, zersetzte seine wirtschaftliche Grundlage und schuf ein Klima der Instabilität, das den Weg für den endgültigen Zusammenbruch ebnete. Während die Amoriter den Westen des Reiches wie eine langsam fortschreitende Krankheit schwächten, zog im Osten ein weitaus direkterer und tödlicherer Sturm auf. Dort, jenseits des Zagros-Gebirges, lag das alte Land Elam mit seiner Hauptstadt Susa. Elam war kein loser Verbund von Stämmen, sondern ein organisiertes Königreich, ein alter Rivale und oftmaliger Gegner der mesopotamischen Mächte. Die Beziehung zwischen Ur und Elam war stets angespannt, ein fragiles Gleichgewicht aus Handel, Diplomatie und militärischer Abschreckung. Die Könige von Ur hatten Elam zeitweise unterworfen, doch die Elamiter vergaßen diese Demütigung nie. Sie warteten auf ihre Chance, auf einen Moment der Schwäche. Und dieser Moment kam nun. Die elamitischen Herrscher beobachteten mit scharfem Blick, wie Ur sich im Kampf gegen die Amoriter aufrieb und wie die inneren Unruhen das Reich lähmten. Sie sahen, wie die Provinzen ihre Abgaben nur noch zögerlich entrichteten und wie die militärische Macht, die einst ganz Mesopotamien in Furcht versetzt hatte, zu schwinden begann. Die Korrespondenz aus dieser Zeit
deutet auf eine zunehmend aggressive Haltung Elams hin. Bündnisse wurden neu geschmiedet, Truppen an der Grenze zusammengezogen. Für die Elamiter war dies keine Frage des Überlebens wie für die migrierenden Amoriter. Es war eine Frage der Macht, der Rache und der Plünderung. Die Reichtümer von Ur, die in den Tempeln und Palästen angehäuft worden waren, waren eine unwiderstehliche Verlockung. Der Sturm, der sich im Osten zusammenbraute, war kein schleichendes Gift, sondern ein scharf geschliffenes Schwert. Er war die kalkulierte Aggression eines organisierten Staates, der die historische Gelegenheit erkannte, seinen alten Hegemon zu stürzen und sich an seinem Reichtum zu bereichern. In den Palästen von Ur müssen die Schreiber und Priester die Omen mit wachsender Angst gedeutet haben. Der Feind im Westen war formlos und schwer zu fassen. Doch der Feind im Osten hatte ein Gesicht, einen Namen und eine Armee, die bereit war zu marschieren. Auf den Schultern des letzten Königs der dritten Dynastie von Ur, Ibisin, lastete das gesamte Gewicht eines sterbenden Reiches. Er bestieg den Thron um 2028 vor unserer Zeitrechnung und erbte nicht mehr ein glorreiches Imperium, sondern ein zerfallendes Gebilde, das an allen Fronten bedroht war. Ibisin war kein schwacher oder unfähiger Herrscher. Er war eine tragische Figur, gefangen in einem Netz aus Umständen, die er nicht geschaffen hatte und die er nicht mehr kontrollieren konnte. Kaum hatte seine Herrschaft begonnen, brach das Reich auseinander. Wichtige Provinzen wie Eschnunna und Susa erklärten ihre Unabhängigkeit. Die Amoriter kontrollierten nun weite Teile des ländlichen Raums, schnitten Ur von den lebenswichtigen Getreidelieferungen aus dem Norden ab und trieben die Preise für Lebensmittel in der Hauptstadt in unermessliche Höhen. Eine schreckliche Hungersnot begann, die Stadt zu lähmen. In dieser verzweifelten Lage setzte Ibisin seine Hoffnung auf einen seiner fähigsten Beamten, einen Mann namens Ishbi-Erra aus Mari. Er beauftragte ihn, in den noch loyalen Gebieten Getreide zu beschaffen und es nach Ur zu bringen. Doch Ishbi-Erra, der die Hoffnungslosigkeit der Lage erkannte, nutzte die ihm anvertrauten Truppen und Ressourcen für seine eigenen Zwecke. Er etablierte sich in der Stadt Isin als unabhängiger Herrscher und wurde von einem Retter zu einem weiteren Feind. Die erhaltene Korrespondenz zwischen dem verzweifelten König in Ur und dem abtrünnigen General in Isin ist ein erschütterndes Zeugnis des Zusammenbruchs. Ibisin fleht, droht und argumentiert, doch Ishbi-Erra antwortet mit Ausreden und schließlich mit offener Missachtung. Ibisin war nun ein König ohne Reich, ein Gefangener in seiner eigenen, hungernden Hauptstadt. Seine Welt schrumpfte auf die gewaltigen Mauern von Ur, während draußen die Amoriter das Land beherrschten, Ishbi-Erra seine Macht festigte und aus dem Osten die elamitische Armee unaufhaltsam näher rückte. Sein Schicksal und das seiner Stadt waren besiegelt. Die Mauern von Ur, einst ein Symbol für ewige Stärke und göttlichen Schutz, wurden schließlich zu einem Grabstein für eine ganze Zivilisation. Der Untergang der dritten Dynastie von Ur um das Jahr 2004 vor unserer Zeitrechnung war kein einzelnes, kataklysmisches Ereignis, sondern der Höhepunkt eines langen, schleichenden Niedergangs. Interne Machtkämpfe schwächten das Reich von innen, während äußere Drücke unaufhaltsam zunahmen. Die größte Bedrohung kam aus dem Osten, aus Elam und von den nomadischen Amoriterstämmen aus dem Westen. Die Archive von Ur und benachbarten Städten zeichnen ein düsteres Bild der letzten Jahre. Briefe zwischen König Ibisin und seinen Generälen sprechen von Getreideknappheit, unterbrochenen Handelsrouten und schwindender Loyalität der Vasallenstädte. Der General Ishbi-Erra,
der nach Norden geschickt wurde, um Getreide zu beschaffen, nutzte die Gelegenheit, um sein eigenes Königreich in Isin zu gründen und Ur damit den entscheidenden Schlag zu versetzen. Er schnitt die Stadt von ihren lebenswichtigen Nahrungszufuhrwegen ab. Die nun isolierte und ausgehungerte Metropole wurde zu einer leichten Beute. Die elamitischen Armeen, verbündet mit Stämmen aus dem Zagros-Gebirge, zogen gegen die geschwächte Stadt. Die Belagerung muss entsetzlich gewesen sein. Wir können uns die Angst der Bewohner vorstellen, die von den Zinnen ihrer einst uneinnehmbaren Mauern auf die feindlichen Heere blickten, während die Vorräte schwanden. Der finale Angriff war brutal und umfassend. Die Texte beschreiben, wie die Tore eingeschlagen, die Mauern durchbrochen und die Tempel geplündert wurden. Feuer wütete in den Straßen, die einst von Priestern und Händlern bevölkert waren. Die große Zikkurat, die Nanna geweiht war, wurde entweiht. Die Statuen der Götter wurden als Kriegsbeute verschleppt, die ultimative Demütigung, ein Zeichen dafür, dass die Götter ihre Stadt verlassen hatten. Die Bevölkerung wurde entweder getötet oder in die Sklaverei geführt. Der König selbst, Ibisin, wurde gefangen genommen und nach Elam verbracht, wo er sein Leben im Exil beendete. Ur, das Herz Sumers, hatte aufgehört zu schlagen. Aus den rauchenden Trümmern stieg nicht nur der Geruch von Tod und Zerstörung auf, sondern auch eine neue Form literarischen Ausdrucks: das Klagelied. Wie verarbeitet eine Kultur einen solch tiefgreifenden Verlust? Wie gibt man dem Unaussprechlichen eine Stimme? Die Sumerer fanden ihre Antwort in der Poesie, in einer literarischen Gattung, die wir heute als Stadtklage kennen. Das Klagelied über Ur ist das vollendetste und herzzerreißendste Beispiel dieser Gattung. Es ist keine nüchterne Chronik, kein historischer Bericht, sondern ein liturgisches Meisterwerk, geschaffen, um den Schmerz kollektiv zu verarbeiten und die Götter zur Rückkehr zu bewegen. Die Struktur des Klagelieds ist so formalisiert wie die Trauer selbst. Es beginnt oft mit einer Beschreibung des göttlichen Ratschlusses. Der Untergang ist kein Zufall, sondern eine Entscheidung der höchsten Götter, An und Enlil. Dieser Gedanke ist schrecklich, aber er bewahrt das Universum vor der Sinnlosigkeit. Es gibt eine Ordnung, auch im Chaos. Darauf folgt die Beschreibung der Katastrophe selbst, geschildert in erschütternden Bildern. Der Text spricht von einem Sturm, der über das Land fegt, eine mächtige Metapher für die entfesselte Gewalt. Der Sturm, der das Land vernichtet, hat auf ihm gelegen, heißt es. Dann wechselt die Perspektive vom Kosmischen zum Persönlichen. Die Klage listet die zerstörten Tempel, die leeren Straßen, die toten Bewohner auf. In seinen Wasserläufen wächst Unkraut, klagt der Dichter. Auf seinen Straßen, die für Feste angelegt waren, liegen Leichen. Jede Zeile ist ein Stich ins Herz der sumerischen Identität. Der Höhepunkt ist oft die Klage der Schutzgottheit der Stadt selbst, die wie eine menschliche Mutter um ihre verlorenen Kinder weint. Ihre Tränen und ihre Verzweiflung spiegeln das Leid des Volkes wider und geben ihm eine göttliche Dimension. Das Lied endet selten mit Hoffnung, aber oft mit einem Appell, einer Bitte an die Götter, ihren Zorn zu beenden und die Stadt wieder aufzubauen. Es ist der Versuch, durch Worte eine neue Ordnung aus den Trümmern zu erschaffen, ein Zeugnis, das sicherstellen soll, dass Ur niemals wirklich vergessen wird. Im Herzen des Klagelieds über Ur steht eine der bewegendsten Figuren der mesopotamischen Literatur, die Göttin Ningal. Sie ist die Gemahlin des Mondgottes Nanna, des Hauptgottes von Ur, und wird als die Mutter der Stadt betrachtet.
Ihre Rolle in der Klage transzendiert die einer fernen, unbeteiligten Gottheit. Sie ist die Hauptklägerin, die Stimme des tiefsten Schmerzes. Die Theologie, die hier zum Ausdruck kommt, ist von einer bemerkenswerten Tiefe. Die Götter sind nicht einfach nur die Verursacher des Leids, sie sind auch dessen Opfer. Ningals Klage ist ein zentraler und langer Abschnitt des Textes. Sie erinnert sich an ihre verzweifelten Versuche, die Katastrophe abzuwenden. Der Text beschreibt, wie sie sich vor den großen Göttern An und Enlil zu Boden wirft, wie sie an ihre Füße klammert und fleht, den zerstörerischen Sturm von ihrer Stadt fernzuhalten. »Wahrlich, ich schlug meine Hände, ich schlug auf meine Schenkel«, klagt sie. »Ich vergoss meine bitteren Tränen vor An, ich richtete mein Flehen an Enlil.« Doch ihre Bitten werden abgewiesen. Die Entscheidung ist gefallen. Das Schicksal kann nicht geändert werden. Dieser Moment ist theologisch revolutionär. Er zeigt eine Göttin, die machtlos ist, das Schicksal ihrer eigenen Stadt und ihrer eigenen Kinder zu ändern. Sie ist nicht allmächtig. Ihr Leid ist echt und ihre Trauer grenzenlos. Nachdem die Zerstörung vollendet ist, wandert Ningal durch die Ruinen ihrer Heimat. Ihre Klage wird zu einer litaneiartigen Aufzählung dessen, was verloren ist. Ihr Haus, ihre Stadt, ihr Volk. »O mein Haus, mein verwüstetes Haus«, weint sie, »meine Stadt, meine zerstörte Stadt.« Sie sucht nach ihren Kindern in den Trümmern, zählt die Leichen auf den Straßen. Diese Darstellung des göttlichen Leidens schuf eine tiefe Verbindung zwischen den überlebenden Menschen und ihrer Göttin. Sie waren nicht allein in ihrem Schmerz, ihre Göttin weinte mit ihnen. Dies ist kein strafender, zorniger Gott, sondern eine mitleidende Mutter. Das Leid wurde nicht geleugnet oder beschönigt, sondern in den Mittelpunkt des religiösen Erlebens gerückt, als eine geteilte Erfahrung zwischen dem Menschlichen und dem Göttlichen. Die emotionale Wucht der Klagelieder von Ur entspringt nicht nur ihrem tragischen Inhalt, sondern auch ihrer außerordentlichen poetischen Kunstfertigkeit. Dies sind keine einfachen Berichte, sondern hochgradig stilisierte literarische Kompositionen, die jede Nuance der Verzweiflung mit präzisen sprachlichen Mitteln einfangen. Ein zentrales Stilmittel ist der Parallelismus, die Wiederholung ähnlicher grammatischer Strukturen in aufeinanderfolgenden Zeilen. Die Menschen, nicht Scherben, bedeckten die Wege, die Mauern klafften, die hohen Tore, die Straßen waren mit Leichen übersät. Diese rhythmische Wiederholung erzeugt einen litaneiartigen, fast hypnotischen Effekt, der den Hörer oder Leser in den Strudel der Trauer hineinzieht und die Unermesslichkeit des Verlustes unterstreicht. Die Dichter nutzten auch kraftvolle Metaphern, um das Unbegreifliche greifbar zu machen. Die Zerstörung wird, wie bereits erwähnt, als ein kosmischer Sturm beschrieben, eine unpersönliche, unaufhaltsame Naturgewalt, die von den Göttern entfesselt wird. Diese Metapher enthebt die menschlichen Feinde, die Elamiter, ihrer alleinigen Verantwortung und erhebt die Katastrophe auf eine außerweltliche, schicksalhafte Ebene. Eine weitere eindringliche Metapher ist die der Stadt als leeres Haus oder verlassenes Tiergehege. Sein Schafstall wurde dem Wind übergeben, klagt der Text. Das Bild einer einst belebten, nun aber stillen und verlassenen Behausung evoziert ein tiefes Gefühl von Verlust und Einsamkeit. Die Sprache ist reich an sensorischen Details. Wir lesen von dem bitteren Wehklagen, das die Stadt erfüllt, von den Leichen, die in der Sonne schmelzen, wie Fett, und von dem Staub, der sich auf alles legt. Diese konkreten Bilder verhindern,
dass die Klage zu einer abstrakten Trauer wird. Sie zwingen uns, die physische Realität der Zerstörung mitzuerleben. Die Poesie der Verzweiflung ist eine Poesie des Kontrasts. Sie stellt die glorreiche Vergangenheit der trostlosen Gegenwart gegenüber. Die Feste und die vollen Speicher von gestern werden den Leichen und dem Unkraut von heute gegenübergestellt. Durch diese literarischen Techniken wird das Klagelied zu mehr als nur einem Dokument des Untergangs. Es wird zu einem zeitlosen Kunstwerk über Verlust, Erinnerung und die menschliche Fähigkeit, selbst im Angesicht der totalen Vernichtung Schönheit und Bedeutung zu schaffen. Guten Abend. Legen Sie sich zurück und lassen Sie uns gemeinsam in die Tiefen der Zeit reisen. Um den Schock der Zerstörung Urs wirklich zu begreifen, müssen wir das Fundament verstehen, auf dem die sumerische Zivilisation ruhte. Den ewigen Kampf zwischen Ordnung und Chaos. Für die Menschen in Mesopotamien war das Universum kein zufälliger, leerer Raum. Es war ein sorgfältig geordnetes System, das von den Göttern geschaffen und aufrechterhalten wurde. Diese göttliche Ordnung, bekannt als Me in der sumerischen Sprache, umfasste alles. Von den Gesetzen der Natur über die Rituale des Tempels bis hin zu den Regeln des Königtums und der sozialen Hierarchie. Die Zikkurat im Herzen der Stadt war nicht nur ein Gebäude. Sie war ein Symbol dieser kosmischen Achse, eine physische Verbindung zwischen der irdischen Ordnung und dem göttlichen Reich. Die Stadt Ur, als Sitz des Mondgottes Nanna und seiner Gemahlin Ningal, war ein besonders heiliger Knotenpunkt in diesem Netzwerk der Stabilität. Solange die Riten korrekt ausgeführt, die Götter geehrt und die sozialen Strukturen respektiert wurden, herrschte Ordnung. Das Chaos lauerte immer am Rande, in Form von Naturkatastrophen, feindlichen Nomadenstämmen oder Krankheiten. Es war eine ständige Bedrohung, die durch die wachsame Obhut der Götter und ihrer menschlichen Vertreter in Schach gehalten wurde. Der Fall von Ur war daher mehr als nur eine militärische Niederlage. Er war ein metaphysischer Kollaps. Die Klagen beschreiben nicht nur brennende Häuser, sondern ein Universum, das aus den Fugen geraten ist. Wenn die Götter selbst, die Architekten der Ordnung, ihre eigene Schöpfung dem Chaos preisgeben, was bleibt dann noch? Die Entscheidung Nannas und Ningals, ihre Stadt zu verlassen, war ein Verrat an diesem kosmischen Pakt. Es war die ultimative Bestätigung, dass die Kräfte der Zerstörung gesiegt hatten. Für die Überlebenden war dies eine Krise des Glaubens und der Existenz. Die Welt, wie sie kannten, strukturiert, vorhersehbar und von göttlichem Willen geleitet, hatte sich als furchtbar zerbrechlich erwiesen. Das Chaos hatte nicht nur die Mauern durchbrochen, es war in die Herzen und Köpfe der Menschen eingedrungen und hatte die Gewissheit durch eine lähmende, existenzielle Angst ersetzt. Die Wunden, die der Fall von Ur schlug, waren nicht nur in den Ruinen der Stadt sichtbar. Sie waren tief in die Psyche der Überlebenden eingebrannt. Die Klagelieder sind weit mehr als historische Berichte. Sie sind die frühesten uns bekannten Zeugnisse eines kollektiven Traumas. Wenn wir sie heute mit den Augen der modernen Psychologie lesen, erkennen wir die klassischen Symptome einer posttraumatischen Belastungsstörung, die eine ganze Gesellschaft erfasst hat. Denken Sie an die ständigen Wiederholungen der schrecklichen Ereignisse, die Schreie, das Feuer, das Blut auf den Straßen. Dies ist das Echo aufdringlicher Erinnerungen, die die Überlebenden heimsuchten. Die Texte beschreiben Menschen, die ziellos umherirren, unfähig ihren Platz in der neuen, zerstörten Welt zu finden.
ein klares Bild von Dissoziation und Orientierungslosigkeit. Die Klage der Göttin Ningal, die sich wie eine menschliche Mutter verhält, die ihr Zuhause und ihre Kinder verloren hat, verlieh diesem Schmerz eine göttliche Dimension und machte ihn für jeden nachvollziehbar. Sie spricht von Schlaflosigkeit, von Tränen, die nicht versiegen wollen, von einem Herzen, das schwer wie ein Stein ist. Dies sind zeitlose Beschreibungen von Trauer und Depression. Der Verlust der Stadt war auch der Verlust der Identität. Ein Sumerer war in erster Linie ein Bürger seiner Stadt. Ohne Ur, wer waren sie dann noch? Heimatlose Flüchtlinge, deren Verbindung zu ihren Vorfahren, ihren Göttern und ihrer eigenen Geschichte gewaltsam gekappt worden war. Dieses Gefühl der Entwurzelung und des Verlusts der sozialen Ordnung ist ein zentrales Thema der Klagen. Die Texte dienten als eine Form der gemeinschaftlichen Therapie. Indem das Trauma in einer ritualisierten, poetischen Form immer wieder erzählt wurde, konnte es verarbeitet werden. Das gemeinsame Klagen im Angesicht der Ruinen schuf ein Gefühl der Solidarität unter den Leidenden. Es war die Anerkennung, dass ihr Schmerz real und berechtigt war. Sie waren nicht allein in ihrer Verzweiflung. Indem sie dem Unaussprechlichen Worte gaben, begannen die Sumerer, wenn auch langsam und schmerzvoll, einen Weg zu finden, mit dem unvorstellbaren Verlust zu leben und die Grundlagen für eine neue Zukunft zu legen. Wer aber waren die anonymen Dichter, die diesem tiefen Schmerz eine so unvergängliche Form gaben? Die Klagelieder von Ur sind keine spontanen Ausbrüche von Volkszorn oder Trauer. Sie sind hochgradig kunstvolle literarische Kompositionen, das Werk der intellektuellen Elite der sumerischen Gesellschaft, der Priester und Schreiber. In den Tempeln und den Schreiberschulen, den sogenannten Eduba oder Tafelhäusern, wurde das Wissen der Zivilisation bewahrt und weitergegeben. Hier lernten die Schreiber nicht nur die komplexe Keilschrift, sondern auch Mathematik, Astronomie und vor allem die religiöse Literatur. Sie waren die Hüter der Tradition und die Mittler zwischen der menschlichen und der göttlichen Welt. Nach der Katastrophe fiel ihnen eine entscheidende Aufgabe zu. Sie mussten das Unbegreifliche erklären und einen Weg zur Heilung aufzeigen. Die Klagelieder waren Teil dieses Prozesses. Sie waren nicht nur dazu gedacht, gelesen zu werden, sondern wurden wahrscheinlich im Rahmen von Gedenkzeremonien und Ritualen laut rezitiert oder gesungen, möglicherweise begleitet von Musik. Eine besondere Rolle spielten dabei die Gala-Priester, Kultsänger, die oft mit der Darbietung von Klagegesängen in Verbindung gebracht wurden. Ihre Aufgabe war es, die Trauer der Gemeinschaft zu kanalisieren und vor die Götter zu bringen. Indem sie die Klage in den Mund der Göttin Ningal legten, schufen die Dichter eine meisterhafte theologische Konstruktion. Sie zeigten, dass selbst die Götter über die Zerstörung trauerten. Dies entlastete die Menschen von der alleinigen Schuld. Es war nicht einfach nur ihr Versagen, das zur Katastrophe geführt hatte, sondern eine Entscheidung im Götterrat. Ein schreckliches Schicksal, das selbst die Schutzgöttin der Stadt nicht abwenden konnte. Gleichzeitig dienten die Klagen einem praktischen Zweck. Sie sollten die zornigen Götter besänftigen. Indem man ihre Macht anerkannte und das eigene Leid darlegte, hoffte man, ihr Mitleid zu erregen und sie zur Rückkehr zu bewegen. Die Schreiber von Ur waren somit mehr als nur Chronisten. Sie waren Theologen, Psychologen und Ritualmeister, die mit der Macht des geschriebenen Wortes versuchten, eine zerbrochene Welt
wieder zusammenzufügen und die kosmische Ordnung wiederherzustellen. Die Zerstörung von Ur war ein singuläres Ereignis, doch die literarische Form, die zu seiner Bewältigung geschaffen wurde, erwies sich als erstaunlich langlebig. Das Klagelied über Ur wurde zu einem Archetyp, einer Vorlage für den Umgang mit nationalen Katastrophen im gesamten alten Orient. Als später andere große mesopotamische Städte wie Nippur, Eridu oder Uruk fielen, griffen die Schreiber auf die etablierte Gattung des Stadtklageliedes zurück. Sie übernahmen die Struktur, die Bilder und die theologische Deutung des Originals. Die trauernde Stadtgöttin, die Beschreibung der Zerstörung, die Anklage gegen das Schicksal und die Hoffnung auf Wiederaufbau wurden zu festen Bestandteilen dieses literarischen Kanons. Doch das Echo von Ur reicht weit über Mesopotamien hinaus. Es findet seinen vielleicht bekanntesten Widerhall in den Seiten des Alten Testaments. Wenn wir die biblischen Klagelieder lesen, die die Zerstörung Jerusalems durch die Babylonier im Jahr 586 vor Christus beklagen, sind die Parallelen unübersehbar. Auch hier wird die Stadt Jerusalem als verlassene Frau, als trauernde Witwe personifiziert. Wie sitzt die Stadt so allein, die voll Volks war? Sie ist wie eine Witwe geworden. Diese Metapher der verlassenen Frau, die so zentral für die Klage der Göttin Ningal über Ur ist, wird hier direkt übernommen. Die detaillierten Beschreibungen von Hunger, Tod und Zerstörung, die Anklage, dass Gott sein Volk verlassen hat, all diese Elemente spiegeln die fast 1500 Jahre älteren sumerischen Texte wider. Dies ist kein Zufall. Während des babylonischen Exils kamen die jüdischen Eliten in direkten Kontakt mit der mesopotamischen Kultur und ihrer reichen literarischen Tradition. Sie fanden in den alten Stadtklagen eine Sprache für ihren eigenen, unermesslichen Schmerz. Sie adaptierten die Form, füllten sie jedoch mit ihrer eigenen Theologie des einen Gottes Jahwe. Die Klagelieder von Ur zeigen uns somit auf eindrucksvolle Weise, wie kulturelle Ideen und literarische Formen über Jahrtausende hinwegreisen können. Eine Antwort auf eine Tragödie am Ende der Bronzezeit wurde zu einer universellen Ausdrucksform für Leid und Verlust, die die Grundlage für eines der bewegendsten Bücher der Bibel schuf und so bis in unsere heutige Zeit nachwirkt. In unserer Suche nach Antworten auf die großen Fragen der Vergangenheit stoßen wir oft auf einen Scheideweg. Der eine Pfad ist steinig und mühsam, er verlangt Geduld, sorgfältige Analyse von Fragmenten und die Akzeptanz, dass manche Lücken im Wissen vielleicht für immer bleiben. Der andere Pfad ist breit und verlockend, gepflastert mit einfachen, spektakulären Antworten. Für den Untergang von Ur, wie für viele andere Wendepunkte der Geschichte, führt dieser zweite Weg oft zu einer populären, aber irreführenden Erklärung, dem Eingriff von außen, von den Sternen. Die Vorstellung, dass eine fortschrittliche außerirdische Zivilisation die Stadt vernichtet haben könnte, sei es durch eine Waffe unvorstellbarer Kraft oder durch gezielte Sabotage, beflügelt die Fantasie. Sie bietet eine einfache Lösung für ein komplexes Problem und hüllt die Tragödie in den Mantel des Science-Fiction-Abenteuers. Doch diese Erzählung, so fesselnd sie sein mag, entbehrt jeder Grundlage und, was noch wichtiger ist, sie beraubt die Menschen von Ur ihrer eigenen Geschichte. Die archäologischen und textlichen Beweise zeichnen ein völlig anderes Bild. Wir finden keine Spuren von verglastem Sand durch Hochenergiewaffen, keine Hinweise auf unbekannte Technologien. Stattdessen finden wir dicke Ascheschichten, die von gewöhnlichen, aber verheerenden Bränden zeugen. Wir finden die Leichname von Verteidigern, getötet
von den Waffen ihrer Zeit: Pfeile, Speere und Keulen. Wir lesen auf den Tontafeln nicht von Schiffen, die vom Himmel herabstiegen, sondern von den einfallenden Elamiten aus dem Osten und dem unaufhaltsamen Druck der amoritischen Stämme aus dem Westen. Die Klagelieder selbst, unsere eindringlichsten Quellen, sprechen von menschlichen Feinden, von Göttern, die ihre Stadt verlassen haben, von sozialem Zerfall und von Hunger. Die wahre Tragödie von Ur ist zutiefst menschlich. Sie ist eine Geschichte über politische Fehlkalkulationen, über den Zusammenbruch von Allianzen, über den Druck von Migration und vielleicht auch über klimatische Veränderungen, die alte Lebensweisen unmöglich machten. Die Annahme eines außerirdischen Eingriffs ist nicht nur eine Flucht vor dieser komplexen Realität, sie ist auch eine Geringschätzung der Akteure von damals. Sie verwandelt ihre ergreifende Geschichte von Leid und Verlust in eine bloße Kulisse für ein modernes Märchen. Die Wahrheit ist oft leiser und komplizierter als die Fiktion, aber sie ist unendlich reicher und bedeutungsvoller. Nach dem Sturm kehrt eine unheimliche Stille ein. Die Feuer sind erloschen, die Schreie der Sterbenden sind verklungen und die Plünderer sind mit ihrer Beute weitergezogen. Was bleibt, ist eine Geisterstadt, eine Landschaft aus zerbrochenen Mauern, verkohlten Balken und dem allgegenwärtigen Staub der Zerstörung. Doch das Leben, selbst im Angesicht einer solchen Apokalypse, besitzt eine hartnäckige Widerstandskraft. Langsam, zögerlich kehrten die ersten Überlebenden zurück. Es waren vielleicht Bauern aus dem Umland, deren Felder verschont geblieben waren, oder Flüchtlinge, die in anderen Städten Schutz gesucht hatten und nun in ihre Heimat zurückkehrten, um zu sehen, was geblieben war. Der Anblick muss herzzerreißend gewesen sein. Tempel, die einst in der Sonne glänzten, waren nun geschwärzte Ruinen. Wohnhäuser, in denen Generationen gelebt hatten, waren nur noch Schutthaufen. Die Kanäle, die Lebensadern der Stadt, waren mit Trümmern und Leichen verstopft. Der Wiederaufbau war kein geplanter, staatlich organisierter Akt, sondern ein langsamer, organischer Prozess, getragen von der Notwendigkeit und dem menschlichen Bedürfnis nach einem Zuhause. Familien begannen, in den Ruinen ihrer Häuser bewohnbare Ecken freizuräumen. Wiederverwendbare Ziegel wurden mühsam aus dem Schutt geborgen, um neue, bescheidenere Mauern zu errichten. Die Gemeinschaft war zersplittert. Die alte Ordnung, die Priesterkönige, die Schreiber, die Generäle, sie waren entweder tot, geflohen oder ihrer Macht beraubt. Neue Machtzentren bildeten sich. Ishbi-Erra, ein ehemaliger Beamter von Ur, gründete in der Stadt Isin eine neue Dynastie und beanspruchte das Erbe von Ur für sich. Er und seine Nachfolger bemühten sich, die wichtigsten Heiligtümer wiederherzustellen, insbesondere den Tempel des Mondgottes Nanna. Es war ein Versuch, Kontinuität zu signalisieren und die Gunst der Götter zurückzugewinnen. Doch Ur erreichte nie wieder seine alte Pracht. Die Stadt wurde zu einem wichtigen religiösen Zentrum, ein Ort der Pilgerfahrt und der Erinnerung, aber ihre politische und wirtschaftliche Vormachtstellung war für immer verloren. Das Leben, das in den Ruinen neu erblühte, war ein anderes, bescheidener, unsicherer und für immer gezeichnet von der Erinnerung an den großen Sturm, der über sie hinweggefegt war. Es war ein Leben im Schatten einer glorreichen Vergangenheit. Eine Stadt mag in Schutt und Asche fallen, ihre Mauern mögen brechen und ihre Bevölkerung zerstreut werden. Aber eine Idee ist weitaus schwerer zu zerstören. Der physische Körper von Ur war zerschlagen, doch sein Geist
sein kulturelles und intellektuelles Vermächtnis, erwies sich als unsterblich. Es sickerte in das Fundament der Zivilisationen ein, die nach ihr kamen, und formte die Geschichte Mesopotamiens für Jahrhunderte. Das augenfälligste Erbe war administrativer und rechtlicher Natur. Der Kodex des Ur-Nammu, eines der ältesten bekannten Gesetzeswerke der Menschheit, überlebte den Fall der Stadt. Spätere Gesetzgeber, darunter der berühmte Hammurabi von Babylon, bauten auf den Prinzipien auf, die in Ur etabliert worden waren. Die Idee, dass Gerechtigkeit vom Staat verwaltet werden sollte, dass es festgelegte Strafen für Vergehen geben müsse und dass selbst der König dem Gesetz unterworfen sei. Die ausgeklügelte Bürokratie der 3. Dynastie von Ur, mit ihren detaillierten Aufzeichnungen über Steuern, Handel und Arbeit, wurde zum Vorbild für nachfolgende Reiche. Die Schreiber, die die Zerstörung überlebten, trugen dieses Wissen in die neuen Machtzentren von Isin, Larsa und später Babylon. Auch auf religiösem Gebiet war der Einfluss von Ur immens. Als Hauptkultzentrum des Mondgottes Nannasuen blieb die Stadt auch nach ihrem politischen Niedergang ein heiliger Ort. Könige aus ganz Mesopotamien sahen es als ihre Pflicht und als prestigeträchtiges Unterfangen an, die Tempel in Ur zu restaurieren und zu ehren. Die Position der Hohepriesterin des Nanna, oft von den Töchtern der Könige bekleidet, blieb eine der wichtigsten religiösen Ämter im Land. Doch das vielleicht tiefgreifendste Vermächtnis war literarischer Art. Die Klagelieder selbst, die den Untergang der Stadt so eindringlich betrauerten, schufen ein völlig neues Genre. Die Klage über die Zerstörung von Ur wurde zum Prototyp für viele ähnliche Texte. Wenn später andere Städte fielen, griffen die Dichter auf die Sprache und die Bilder der Urklagen zurück. Dieses Motiv der gefallenen, von ihren Göttern verlassenen Stadt fand seinen Weg durch die Kulturen und hallt möglicherweise sogar in einigen Passagen der hebräischen Bibel wieder, wie den Klageliedern Jeremias über die Zerstörung Jerusalems. Ur wurde so zu einem Archetyp, dem Symbol für die Vergänglichkeit imperialer Macht und die tiefste menschliche Trauer über den Verlust von Heimat und Ordnung. Die Zeit hat die Klagen der Dichter und die Schreie der Sterbenden längst zum Schweigen gebracht. Wo einst eine pulsierende Metropole stand, herrscht heute die Stille der irakischen Wüste. Der Wind streicht über den Hügel, den die Einheimischen Tel el-Muqayyar nennen, den Hügel des Pechs. Doch aus diesem Hügel erhebt sich ein stummer, aber mächtiger Zeuge der Vergangenheit, die große Zikkurat von Ur. Ihre gewaltigen, stufenförmigen Mauern aus gebrannten Ziegeln trotzen seit über 4000 Jahren der Erosion und dem Vergessen. Wenn man heute vor diesem Monument steht, spürt man eine tiefe Verbindung zu jener fernen Welt. Man kann sich die Priester vorstellen, wie sie die Treppen zum Heiligtum an der Spitze emporstiegen, um dem Mondgott näher zu sein. Man kann das Gewimmel der Stadt zu ihren Füßen erahnen, die Geräusche der Werkstätten, die Rufe der Händler, das Lachen der Kinder. Diese Ruinen sind mehr als nur Steine. Sie sind ein Archiv, das darauf wartet, gelesen zu werden. Seit den bahnbrechenden Ausgrabungen von Archäologen wie Sir Leonard Woolley im frühen 20. Jahrhundert haben sie unzählige Geheimnisse preisgegeben. Die Königsgräber mit ihrem unfassbaren Reichtum an Gold, Lapislazuli und den geopferten Dienern gaben uns einen Einblick in die Jenseitsvorstellungen der frühen Sumerer. Die Tausenden von Tontafeln, die aus dem Sand geborgen wurden, erzählen uns von der Wirtschaft, der Religion, dem Recht und dem täglichen Leben. Sie sind die Stimmen der Menschen von Ur
die über die Jahrtausende zu uns sprechen. Jeder Scherbenhaufen, jede Fundamentmauer, jedes zerbrochene Siegel ist ein Puzzleteil in dem großen Mosaik ihrer Zivilisation. Sie erzählen uns nicht nur von der Blütezeit, sondern auch vom Untergang. Die Ascheschichten in den Ruinen der Häuser sind eine physische Bestätigung der Zerstörung, von der die Klagelieder so ergreifend berichten. Sie sind der forensische Beweis für die Katastrophe. So stehen wir am Ende unserer Reise nicht nur mit einer Geschichte über eine untergegangene Stadt, sondern mit einer tiefen Meditation über Zeit und Erinnerung. Die Ruinen von Ur sind stille Zeugen des ewigen Kreislaufs von Aufstieg und Fall, von Schöpfung und Zerstörung. Sie erinnern uns daran, dass selbst die mächtigsten Reiche vergänglich sind, aber dass der menschliche Geist durch Kunst, Schrift und den unbändigen Willen zum Wiederaufbau eine Form der Unsterblichkeit erlangen kann. Die Echos von Ur sind noch nicht verhallt. Man muss nur genau hinhören.